Run down the system. Run down the system. Run down the system. Hey zusammen und willkommen zu einem neuen Video von MySenf. Und zwar geht es heute um Nordkorea und ihr Ballongesicht von Anführer. Ich weiss, ich bin nicht allzu früh mit dem Thema, aber es ist ja immer noch aktuell und von dem her würde ich sagen, es ist nie zu spät. Und was ihr im Hintergrund seht, weiss ich noch nicht, aber ja, ihr seht ja jetzt, was ihr seht. Hä? Genie, hä? Auf jeden Fall hat Korea bzw. der Kim Jong Ping Pong, ich denke zwar nicht, dass der das alles macht, sondern dass alles hinten durchläuft, aber ja, nehmen wir einfach mal ihn als Sündenbock. Und darum reden wir jetzt einfach vom King Ching Chang. Und zwar hat er ja seine mobile Startrampe für die Raketen, die er scheint als Trägerraketen für nukleare Waffen braucht, an der Küste entlang aufgestellt und provoziert so ziemlich stark die USA. Und keine Ahnung, es geht jetzt schon ziemlich lang so und ich check einfach nicht, was das Ganze soll. Ich weiss, ich habe auch nicht Einblicke, das alles, vielleicht steckt mehr dahinter, als wir denken. Und es sagen alle, man muss nicht so ernst nehmen, aber irgendwie finde ich, so eine Drohung mit Atomwaffen ist so vielleicht so ganz wenig ernst zu nehmen. Ich finde Krieg allgemein recht unnötig. Das ist jetzt vielleicht leicht ironisch, weil ihr im Hintergrund auch ein Ballergame seht. Aber ja, es hat ja eh recht viel miteinander zu tun, weil alle Amokläufer, die üben ja zu schießen auch in den Ballergames. Wenn es nach Zeitungen geht. Wenn es nach Zeitungen geht, genau. Wenn es nach Zeitungen geht. Und ich meine, es ist ja auch nicht so, als wenn ich jetzt mit einer Magnum oder so würde auf die Straße laufen und schießen, würde es mir sicher nicht ins Gesicht fetzen. Nein, ich würde genau gleich gut treffen wie im Game. Aber das ist ja nicht das Thema, ich schweife hier wieder ab. Auf jeden Fall check ich nicht, warum als die jetzt hier wieder einen Krieg wollen anzetteln. Schlussendlich ist es einfach nur Machtgehabe, es geht noch um Macht. Und ich finde, falls sie es dann wirklich machen und die Raketen abschießen, kann dann jemand von mir aus Popcorn auf Korea bringen. Dann können sie ihren Ruhm und ihre Macht im Sarg genießen. Ich habe das Gefühl, es könnte wirklich viel dahinter stecken, vielleicht geht es um eine grosse Menge an Geld. Das können wir ja wirklich nicht wissen als Außenstehende, aber dann wird vielleicht jemand von beiden statt irgendwie 3000 Milliarden pro Jahr nur noch 2990 Milliarden pro Jahr verdienen und ja, ich glaube, schlussendlich ist es für beide gescheiter, wenn sie es sein lassen. Und wahrscheinlich auch weniger kostenspielig. Ja, das wär's mit meinem Senf zu diesem Thema gewesen. Ich weiss, es ist ein bisschen unnötig, aber ich wollte auch noch ein Video zu diesem Thema machen, vor allem weil Ferien ist und ich hocke gerade daheim rum und habe keinen Plan, was machen. Und denke, mache ich ein Video. In diesem Fall Kim Chang Chang. Chill zu leben, bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen. Keep the fire burning. Teach the youth what them need to be learning.